Gelesen aus 365 mal R von Wilhelm Busch 17. Juli Salomo aber hatte den Herrn lieb. 1. König 3, Vers 3 Kürzlich erzählte jemand eine kleine Geschichte, die so typisch ist für unsere Zeit. Ein Mann war gestorben. Seine Angehörigen besorgten nun alles für die Beerdigung. So kamen sie auch zu dem Drucker wegen der Todesbriefe. 2. Soll ich auch ein Kreuz auf die Todesnachricht setzen? 3. Aber gewiss, war die Antwort, unser Vater hatte nichts gegen das Christentum. Da sieht man im Geiste die Millionen des christlichen Abendlandes, die auch nichts gegen das Christentum haben. Deutlicher kann die Herzenskälte nicht formuliert werden. 4. Ich fürchte, die Hölle wird einmal voll sein von Menschen, die nichts dagegen hatten und doch ohne Heiland, ohne Erlösung, ohne Gnade, ohne Vergebung ihrer Sünden bleiben. 5. Wie anders klingt das Sätzlein. Salomo aber hatte den Herrn lieb. Was Liebe ist, können wir an der irdischen Liebe studieren, die in der Bibel oft als Bild für die Liebe der glaubenden Gemeinde zu ihrem Herrn gebraucht wird. Bei der richtigen Liebe heißt es, all die Gedanken, die ich habe, die sind bei dir. 5. So sagte der Vater Salomos, der Freund Gottes, David, zu dem Herrn. Wenn ich mich zu Bette lege, so denke ich an dich. Wenn ich erwache, so rede ich von dir. So war es auch mit dem jungen König Salomo. Man muss einmal lesen, mit welcher Freude und Liebe er den Tempel Gottes baute. Da spürt man seine brennende Liebe zu seinem herrlichen Herrn. Wer die Offenbarung der Liebe Gottes zu uns Sündern am Kreuz Jesu entdeckt hat, dem wird das Herz lebendig, dass er mit Herrn Stegen spricht. Ich will, anstatt an mich zu denken, ins Meer der Liebe mich versenken. Herr, wen anders sollten wir lieben als dich. Amen. Ich kann dir deinen Weg zum ewigen Leben gerne zeigen, aber klingeln musst du schon selbst. Jesus wartet auf dich. Sprich mit ihm im Gebet und lade Jesus in dein Leben ein. Du wirst sehen, er wird dir antworten. Jesus Christus, segne dich. Jesus Christus, segne dich. Dankeschön. Dankeschön. Dankeschön.